Geiste wollen wir mitsingen. Maria sei gegrüßet, du Licht am Morgenstern, der Glanz, der dich umfließe, verkünde uns den Herrn, von jeder Makel rein, sollst du zum Menschen heile, des höchsten Mutter sein. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr, der uns Maria zur Mutter geschenkt hat, der sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Die Gläubige, sehr willkommen geheißen zu unserer Frühmesse. Danke für euer Mitfeiern, auch für die Medien jetzt Mitfeiern dieser Messe. Wir sind nicht im adventlichen Violett, sondern im marianischen Weiß des Herz Mariä Sühnesamstages. In der ersten Adventwoche ist uns noch dieses Gedenken geschenkt. Es ist eine Zeit, die der Sühne bedarf. Das heißt, stellvertretend für die, die es nicht sehen, das Gute tun. Das ist Sühne. So wie wir auch berufen sind, immer wieder Buße zu leisten, wo wir selbst etwas versäumen und nicht die Liebe verteilen, die von Gott her da wäre. So bekennen wir und bereiten wir uns auf die Messe. Ich bekenne Gott, dem Allmächtigen, und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch, Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott, unserem Herrn. Der allmächtige Gott, erbarme sich unser, er lasse uns Schuld und Sünde nach und er führe uns zum ewigen Leben. Amen. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, du hast deinen Sohn in diese Welt gesandt, um die Menschen aus der alten Knechtschaft der Sünde zu erlösen. Schenke allen, die auf deine Hilfe warten, die Freiheit des neuen Lebens. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. Du Volk auf dem Berg Zion, das in Jerusalem wohnt, du brauchst jetzt nicht mehr zu weinen. Der Herr ist dir gnädig, wenn du um Hilfe schreist. Er wird dir antworten, sobald er dich führt. Auch wenn dir der Herr bisher nur wenig Brot und nicht genug Wasser gab, so wird er, der dein Lehrer, sich nicht mehr verbergen. Deine Augen werden deinen Lehrer sehen, deine Ohren werden es hören, wenn er dir nachruft. Hier ist der Weg, auf ihn müsst ihr gehen, auch wenn ihr selbst nichts oder nichts gehen wolltet. Dann spendet ihr Regen für die Saat, die du auf den Acker gesät hast. Das Korn, das auf dem Acker heranreift, wird üppig und fett sein. Auf weiten Wiesen werden dein Volk an jenem Tag, die Rinder und Esel, die
dir bei der Feldarbeit helfen, bekommen würziges Futter zu fressen, das man mit Schaufel und Gabel gemischt hat. Auf allen hohen Bergen und stattlichen Hügeln gibt es Bäche voll Wasser am Tag des großen Mordes, wenn die Türme einstürzen. Zu der Zeit, wenn der Herr die Leiden seines Volkes heilt und seine Wunden verbindet, wird das Licht des Mondes so hell sein wie das Licht der Sonne. Und das Licht der Sonne wird 7-mal so stark sein wie das Licht von 7 Tagen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Selig die Menschen, die auf den Herrn warten. Selig die Menschen, die auf den Herrn warten. Gut ist es, unseren Gott zu singen, schön ist es, ihn zu loben. Der Herr baut Jerusalem wieder auf, er sammelt die Versprengten Israels. Selig die Menschen, die auf den Herrn warten. Er heilt die gebrochenen Herzen und verbindet ihre schmerzenden Wunden. Er bestimmt die Zeit der Sterne und ruft sie alle mit Namen. Selig die Menschen, die auf den Herrn warten. Groß ist unser Herr und gewaltig an Kraft, unermesslich ist seine Weisheit. Der Herr hilft den Gebeugten auf und erniedrigt die Frevler. Selig die Menschen, die auf den Herrn warten. Halleluja, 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 Halleluja. Der Herr ist unser Richter, der Herr gibt uns Gesetze. Der Herr ist unser König, er wird uns retten. Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit zog Jesus durch alle Städte und Dörfer, lehrte in ihren Synagogen, verkündete das Evangelium vom Reich und heilte alle Krankheiten und Leiden. Als er die vielen Menschen sah, hatte er Mitleid mit ihnen, denn sie waren müde und erschöpft, wie Schafe, die keinen Hirten haben. Da sagte er zu seinen Jüngern: Die Ernte ist groß, aber es gibt nur wenig Arbeiter. Bittet also den Herrn der Ernte, dass er Arbeiter für seine Ernte aussende. Dann rief er seine 12 Jünger zu sich und gab ihnen die Vollmacht, die unreinen Geister auszutreiben und alle Krankheiten und Leiden zu heilen. Er gebot ihnen: Geht zu den verlorenen Schafen des Hauses Israel. Geht und verkündet: Das Himmelreich ist nahe. Heilt Kranke, weckt Tote auf, macht Aussätzige rein, treibt Dämonen aus. Umsonst habt ihr empfangen, umsonst sollt ihr geben. Evangelium, frohe Botschaft unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, die wir hier versammelt sind, ihr habt ja, glaube ich, alle schon die frohe Botschaft gehört, dass unsere Bischöfe mit dem Ende des Lockdowns ab Montag früh wieder die Regel aufgestellt haben, dass mehr Menschen zur Kirche kommen können, so wie wir es vorher gewohnt waren, mit diesem Abstand der 1,5 Meter. Da können wir jetzt für einige Zeit damit gut aufbauen wieder. Das ist schon bemerkenswert, nicht wie die Umstände unser Verhalten prägen. Vor einem Jahr hat es noch geheißen, mit Maske gehe ich sicher in keine Kirche. Jetzt sind wir schon froh, wenn wir mit Maske hereinsitzen dürfen. So immer nach den Möglichkeiten
aber immer, das ist ein schönes Wort von Johannes Hartl, ja nicht die Beziehung zum Herrgott aufgeben. Das wäre das einzig Schlimmste, was wir machen können. Alles andere ist relativ, weil es sowieso vergeht in dieser Welt. Aber die Beziehung zum Herrgott, die muss unser Fundament sein und bleiben, die darf sogar noch wachsen. Und dazu ist auch der Advent da. Das Warten, das Wachsamsein, dass der Herrgott bei uns ankommt. Jetzt schon und einmal, wenn wir sterben. Und so haben wir diese ganze erste Adventwoche betrachten können, dass Jesus ankommt und seinen Heil. Er kommt aus Heiland. Denn er verbindet uns mit der Ewigkeit. Und in der Ewigkeit ist alles gut. Da wartet der Himmel auf uns. So sind die ersten Sätze des heutigen Evangeliums zu verstehen. Weil das heißt, er geht in alle Städte und alle Dörfer. Das heißt, so sind wir auch dabei. Der Herrgott übersieht einfach nicht. Und das tut er lehrt, das ist das Erste. Nur durch die Offenbarung, wie Gott wirklich ist, kommen die Menschen zum Heil. Und das ist der Grund für die Unheilssituation in unserer Zeit, wenn die Menschen nicht hinhören auf die Offenbarung Gottes. Dann können sie selbst ein Heil nicht empfangen. Der Papst hat das gesagt, vergangene Woche schon. Ihr seid nur eine christliche Gemeinschaft, wenn ihr an der Lehre der Apostel festhaltet. Wenn ihr die Worte, die sie uns gebracht haben, beherzigt und danach euch richtet in eurem Leben. Und dann heißt es nach dieser Verkündigung, heilen wir alle Krankheiten und Leiden. Seine Verkündigung ist die Antwort auf alle unsere Kreuze dieser Welt. Dass sie nicht das Letzte sind, dass sie eine gute Zukunft hat. Also man staunt, dass dieses Angebot des Himmels momentan nicht mehr gesehen und nicht mehr in Anspruch genommen wird. Was ist da für ein Zugeschüttetsein, ein Blindsein, hat es gestern geheißen, 2 Blinde, eines sind wir, der zweite ist unser Mitmensch. Erst wenn sie anfangen, den Herrn um Erbarmen zu rufen, dann werden sie auf einmal sehend. Das Angebot ist da. Und es hat noch schön dazu geheißen, Gott schaut voll Erbarmen auf uns. Die Liebe der Mutter, das Mitfühlen mit denen, die aus einem Selbst hervorgegangen sind. So schaut uns Gott an. Und er sieht den Sachverhalt, wenn ihr nicht auf Jesus hört, seid ihr wie Schafe oder Hirten. Und Schafe oder Hirten, die werden müde und erschöpft. Und das wäre ein zweites Kriterium und Merkmal unserer Zeit. Wie viele sind müde und erschöpft? Schaut jetzt etwa um Zeit, uns am Abend keine Abendtermine zu erneuern, im Gebet, wie viele wir uns tun und wie viele lassen sich weiter erschöpfen durch das, was ihnen über die Medien ständig hineingeliefert wird, auch über die Filme. Das ist ein Faktum. Wer sich nicht auf den Herrgott ausrichtet, der wird vom Ungeist getrieben. Getrieben ist ein wirkliches Kennzeichen unserer Kultur geworden. Der Herr sagt aber jetzt, die Erde ist groß. Es sollten doch alle Menschen ins Himmelreich finden. Und es gibt viele Menschen, auch bei uns. Bittet Arbeiter für die Ernte, dass da sind. Das kennen wir aus unserem Bereich. Ich denke da jetzt ans Ganzerstechen. Was tun wir, wenn da keine Arbeiter da sind? Was tun wir bei Ernte, wenn zu wenig Leute da sind? Und so ist es auch im Religiösen. Was tun wir, dass wir die Leute heranbringen, wenn wir keine Arbeiter haben? Das erste und vordringlichste ist, dass erste Menschen, junge Menschen begeistert sind von Jesu Angebot und sich in den Dienst stellen. Und wir, die schon ein bisschen älter sind, wir können nur kontrollieren, bin ich in seinem Dienst. Dann passt es, dann kann ich dankbar sein, was ich alles schon beigesteuert habe mein Leben lang. Und andere eben dann heranführen. Das ist der zweite Moment von heute, nicht stehen bleiben bei Jesus, nur wenn er Arbeiter hat, die für ihn jetzt das Werk weiterführen, kann die Ernte eingeholt werden. Und so endet auch das heutige Evangelium. Er rief einmal die 12
die waren bereit. Wir haben übrigens ihre alte Arbeit zurückgelassen, die Netze liegen lassen, haben auch schon gehört die Woche, Heiliger Andreas. Und warum machen sie das? Weil sie bemerkt haben, Jesus ist Gott. Du kannst ja irgendjemandem nachlaufen. Aber wenn Gott sagt, komm, ich brauche dich, hilf mir, dann ist es verständlich und logisch und richtig. Dass man sogar einen Vater zurücklässt, hat es geheißen, um die Arbeiter zu Hause, um sich der neuen Arbeit zuzuwenden. Also, es ist schon sehr kostbar, wenn Menschen sagen, ja, ich stelle mich zur Verfügung. Diese Wertschätzung für die ehrlich sich zur Verfügung stellen, die das Amt nicht nur ergreifen, aber nicht leben, dann als Hirten und sich hingeben. Auch das sehen wir in unserer Zeit. Wie viel hüten sich nur selbst und lassen die Herde unbeschützt und unversorgt. Wir brauchen Hirten nach dem Herzen Jesu, die sich selbst ganz hingeben und da sind für die anderen. Aber diese gilt es wertzuschätzen und zu schauen, dass sie mehr werden. Das sagt uns der Herr heute. Mit den ersten 12 fängt er an und dann ist sehr bemerkenswert zum Abschluss, sie tun jetzt das Gleiche wie der Herr selbst. Sie heilen alle Krankheiten und Leiden, weil sie dasselbe bringen, nämlich die Zukunft mit Gott. Und dort ist das Heil zu finden. Geht zu den verlorenen Schafen des Gottesvolkes. Verkündet ihnen, dass der Himmel nahe ist. Dieses Wort berührt mich momentan als Leitthema für das kommende Jahr. Der Himmel ist nah, die Zeit zur Gottausrichtung ist da. Wenn uns das gelingt aus der Krise, dass der Mensch nachher mehr mit Gott verbunden weiterlebt, dann war die Krise ein Gewinn. Und soll sie ja auch sein. Dass am Schluss rauskommt, die Kranken erfahren Heilung, die Toten hören vom ewigen Leben, die Unreinen bekommen ihre Würde zurück und die vom Ungeist gefangen gehaltenen werden befreit im Heiligen Geist. Das alles umsonst weiterschenken, denn wir haben es aus der Fülle der himmlischen Schätze zur Verfügung. Ihr merkt, so ein Tagesevangelium, das ist voller Nahrung. Nehmen wir uns heute mit in diesen Tag, wir wollen den Herrn bitten, dass er so Arbeiter aussende und uns selber dabei immer mehr zu Arbeitern für ihn machen lassen. Amen. Mit Maria verbunden, die ihr Leben ganz in den Dienst des Heilplanes Gottes gestellt hat, rufen wir: Herr Jesus Christus, du wurdest Mensch zu unserer Erlösung. Erhalte in deinen Dienern die Liebe zu Maria, die du den Deinen zur Mutter gegeben hast. Wir bitten dich, erhöre uns. In Maria wolltest du den Anfang der Versöhnung gründen. Stifte Frieden und Verständigung unter den Regierungen aller Völker. Wir bitten dich, erhöre uns. Du wolltest Jesus, Gottes Hilfe, genannt werden. Rufe in dein Reich, die deinen Namen noch nicht kennen. Führe zurück, die dich verlassen haben. Wir bitten dich, erhöre uns. Der Heilige Geist hat Maria erfüllt. Erhalte den christlichen Kirchen ihre Liebe zu Maria, vereine, was getrennt ist. Wir bitten dich, erhöre uns. Schon im Mutterschoß war Maria mit Gnade erfüllt. Schenke alle neugeborenen Kindern die Gnade der Taufe, mache sie zu Erben deines Reiches. Wir bitten dich, erhöre uns. Ewiger Vater, du hast in deinem Heilsplan vorbereitet, was keinem Menschen in den Sinn gekommen ist. Führ uns den Weg der Gnade und vollende in uns dein göttliches Leben. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. In Stille wollen wir unser Leben auf den Altar legen, damit es mit Gott verbunden wird und von seiner Liebe erfüllt und gewandelt.
Wissen, dass du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt, du schenkst uns das Brot, die Frucht der Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns das Brot des Lebens werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott. Wie das Wasser sich mit dem Wein verbindet, gebe uns dieser Kelch Anteil an der Gottheit Christi, der unsere Menschennatur angenommen hat. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt, du schenkst uns den Wein, die Frucht des Weinstocks und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns der Kelch des Heils werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr, unser Gott. Herr, wir kommen zu dir mit reumütigen Herzen, demütigem Sinn. Nimm uns an, gib uns unser Opfer, ihr Wohlgefallen. Aber schaff meine Schuld, von meinen Sünden mach mich rein. Betet, Schwestern und Brüder, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefallen. Der Herr mir das Opfer aus seinen Händen, zum Lobe und Lobe seines Namens, zum Segen für uns und seine ganze heilige Welt. Barmherziger Gott, in dieser Feier erfüllen wir den Auftrag deines Sohnes. Nimm unsere Gaben an, gib der Kirche die Gnade, immer und überall sein Erlösungsopfer zu feiern. Schenke uns durch dieses Geheimnis dein Heil, das du der Welt bereitet hast. So bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater im Himmel, zu danken und dich mit allen Heiligen zu loben. Von dir redet die Botschaft aller Propheten. Die jungfräuliche Mutter trug dich voll Liebe in ihren Schoß. Deine Ankunft verkündete Johannes der Täufer und zeigte auf dich, der du unerkannt mitten unter den Menschen warst. Du schenkst uns in diesen Tagen die Freude, uns für das Fest seiner Geburt zu bereiten, damit wir wachend und betend erwarten, bei deinem Kommen mit Liedern des Lobes empfangen. So singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Drohnen und Mächten, mit allen Scharen des himmlischen Heeres, den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Heilig, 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 Gott, Herr aller Mächte und Gewalten, erfüllt sind Himmel und Erde von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, der kommt, im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Ja, du bist heilig, großer Gott, du bist der Quell aller Heiligkeit, darum bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod können wir
gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns in der Taufe berufen hast, vor dir zu leben und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut, lass uns ihm ähnlich werden und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde, vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Manfred, Altbischof Ludwig und Maximilian und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde, führe zu dir alle deine Söhne und Töchter, die noch fern sind von dir. Bedenke unsere Brüder und Schwestern, die gestorben sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Wir beten heute mit Groß-Werner-Familie für verstorbenen Bruder, Schwager und Onkel Josef Leitner zum Sterbegrab. Wir beten mit einer Person zur Ehren des Heiligen Geistes. Herr, nimm alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarm dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau Gottesmutter Maria, mit dem seligen Josef, ihrem Bräutigam, mit deinen Aposteln, mit dem heiligen Quirinus, unserem Pfarrpatron, mit allen Heiligen unserer Diözese und mit allen Menschen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wir haben den Geist empfangen, der uns zu wahren Kindern Gottes macht. So lasst uns um das Kommen seines Reiches bitten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr, unser Gott, von allem Bösen. Gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Christus ist unser Friede und unsere Versöhnung. So bitten wir ihn. Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Dieser Friede des Herrn in unseren Herzen, unseren Familien, unserer Welt, der Friede Jesu Christi sei alle Zeit mit euch. Amen. Geben wir einander ein Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, gib uns deinen Frieden. Seht den Heiland, Christus, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt alle Abgewandtheit in der Welt. Herr, ich bin nicht würdig,
stellen. Der Leib Christi schenke uns das ewige Leben. Das Blut Christi schenke uns ewiges Leben.
feiern. Bitten wir jetzt den Segen Gottes für diesen Tag. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Es segne euch, alle, die euch anvertraut sind, alle, denen wir begegnen. Der zu sehr liebende dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht in seinen Frieden.